Ja, hallihallo und herzlich willkommen zurück zu der nächsten Folge World of Warcraft. Wir sind kurz davor, in die Schattenlande zu wandern. Und zwar müssten wir für das mit dem Nazgrim reden und mal erfahren, was da genau vor sich geht. Aber ich habe mir zuerst vorgenommen, wisst ihr was, wenn wir jetzt da schon mal in Orgrimmar sind, können wir ja wirklich eigentlich schnell zum Auktionshaus gehen, wie auch mal zu der Bank eigentlich, um unser Zeug mal verstauen und verkaufen. Dass wir einfach mal ein bisschen mehr Platz haben in der ganzen Sache. Auktionen! Ich würde da gerne eigentlich Sachen verkaufen, genau. Einmal diesen Stoff da. Ja, auch Auktionen erstellen. Einfach rein, meine gute Meute. Dann den Froststoff würde ich noch gerne schnell reinhökern. Und die restlichen Sachen brauchen wir dann eigentlich für uns. So, jetzt muss ich aber schnell herausfinden, wo die Bank schon wieder ist in Orgrimmar. Ich bin schon ewig nicht mehr in Orgrimmar gewesen. Ich bin immer irgendwo anders am Rumreisen, wenn ich am Gamen bin. Darum brauchen wir schnell die Bank. Tal der Stärke von mir aus. Ah, das ist gerade der hinten. Ach Jägerli, ist gar nicht, gerade um die Ecke nur. Gerade um die Ecke. Das ist halt noch cool mit diesen Leuten, da kann man eben anwählen, was man will. Dann zeigt es mir da an mit dieser Flagge, wo ich genau hin muss. Und dann können wir da eigentlich bei der Bank schnell mal güchseln und unsere Sachen mal reinrühren, dass wir wirklich voll Platz haben, zum dann nachher wirklich in Ruhe die Schattenlande können einsammeln, was wir wollen. Komm, wir rühren einfach alles mal rein. Questgegenstand. Pilgerschriftrolle. Komm, wir rühren wir einfach alles mal schnell rein. Ausser Esswaren. So. Zack, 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 zack. Zack, zack. Wir rühren jetzt einfach mal schnell alles rein. Ich wollte nämlich in Ruhe Platz haben. Genau. Jawohl. Das Einzige, was ich gerade überlegen bin, ist, wir könnten jetzt gerade mal noch schnell schauen, ob wir grössere Beutel noch könnten kaufen im Auktionshaus. Dass wir sogar im Allgemeinen mit Platz haben, weil momentan haben wir sogar noch einen 7er, einen 10er, einen 8er. Dass wir die vielleicht alle ersetzen, dann haben wir allgemein wirklich sehr viel Platz mehr im Inventar. Das wäre natürlich ziemlich gut. Jetzt schauen wir mal schnell im Auktionshaus nach, ob wir etwas Billiges findet. Ich weiss gar nicht, wie man die grossen nennt, weil es sind ja immer andere. Behälter. Behälter. Genau, okay. Da gibt es sogar Sachen für 400 irgendwas, mit 18 Plätzen. Aber für 400 Gold ist mir schon ein bisschen, finde ich schon ein bisschen viel. Niedertasche. Nice. Komm, sofort Kauf. Annehmen. Komm, kaufen wir gerade zwei davon. Dann können wir die setzen. Wie viel Platz hat die? 16. Komm, dann nehmen wir gerade nochmal einen. Und nochmal einen. Komm, dann tun wir alles Nether. Tun wir alles mit Nether-Taschen füllen. So, alle öffnen. Nice, jetzt hat mir gerade meine Stimme halbwegs versagt. So, dann können wir die nämlich alle ersetzen. Jetzt sehen wir nämlich schon mal, wie unser Platz da ziemlich Zuwachs bekommt. Ah, der ist nur 11. Hä? Ah, der hat nur 11 Plätze noch. So, wegen der Sachen, die wir schon drin haben. So. Jetzt haben wir noch einen nice Platz. Jetzt müssen wir halt nochmal zu der Bank ganz kurz. Dann müssen wir halt jetzt nochmal ganz kurz zu der Bank, weil dann können wir jetzt die Beutel eigentlich in die Bank hineinrühren oder die Bank erweitern. Und dann würde ich sagen, ab in die Schattenlande! Dann haben wir nämlich alle Vorbereitungen getroffen, die ich gerne hätte wollen treffen. Ja, dann tun wir da Platz noch freikaufen. Ja. Das Gold lohnt sich eigentlich immer. So, sicher angelegt. Jetzt haben wir sogar noch einen Erfolg bekommen. Nein, da rein. Genau. Zack. Zack. Und zack. So, jetzt haben wir nämlich auch ziemlich viel Platz noch in der Bank rein, was auch ziemlich zum Vorteil wird sein für spätere Zeiten. Also jetzt gerade nicht für das Level, aber sicher mal, wenn ich Level 60 bin. So, sind ihr ready? Sind ihr ready? Ich bin's. Oh mein Gott. Nazgrim. Erzähl mir, was geschehen ist. Let's go. Let's go. Ich wusste, sie würde kommen. Eines Tages. Um sich diese Macht zu sichern. Stattdessen hat sie das Undenkbare getan. Nun Ist niemand mehr sicher. Sie will beenden, was sie begonnen hat. Und alle brechen, die sich ihr widersetzt haben. Wer Azeroth zusammengehalten hat, sollte sich vorsehen. Sie kommt und unser Ende beginnt. Wow, das sind aber uhuere harte Worte. Und Anduin haben sie entführt. Acherus, die Hochburg Was? der schwarzen Klinge, ist jetzt bei der Eiskronenzitadelle. Mein schwarzes Tor wird uns hinbringen. Ja, let's go, let's go. Lord Bolvar Fordragon hat sich von seinem Kampf mit Sylvanas Windläufer erholt. Er und seine Verbündeten erwarten uns. Alles klar, let's go. Ab, ab, los geht's. Bevor ihre Diener die Anführer entführt haben, griff die Banshee-Königin Eiskrone an. Sie hat den Frostthron eingenommen und den Helm der Herrschaft an sich gerissen. Blickt zum Himmel. Dort seht ihr das Ergebnis ihrer Taten. Ich Oh habe shit. so etwas noch nie gesehen. Oh Doch shit. den Helm zu zerschmettern, hat auch Bolvar Fordragon von der Last befreit, der Oh, Lichtkönig shit. zu sein. Bolvar glaubt zu wissen, wohin die Banshee ihre Opfer entführt hat. Oh shit. Let's go. Oh Der mein Gott. Frieden bleibt brüchig. Es gibt sind viel zu sorgenvolle Zeiten. Quiz beenden. Unsere Völker Schließ das Ritual am brauchen Frostthron ab, um einen Riss in der Allianz Schlund zu öffnen. Als die Banshee den Helm zerriss, öffnete sie eine tiefe Wunde im Schleier zwischen unserer Welt und den Schattenlanden. Während meiner Wacht auf dem Frostthron erhaschte ich flüchtige Blicke in die Reiche des Todes. Darunter war auch ein Ort unentrinnbarer Dunkelheit. Was kann ich für euch tun, Boss? Dort Müsst müsst ihr ihr hin, wenn ihr die von Sylvanas Entführten retten wollt. Gemeinsam können wir den Weg öffnen. Let's go. Platziert die Splitter der Herrschaft um den Runenkreis. Dann kann das Alles Ritual klar. beginnen. Also wir müssen das Ritual eröffnen. Als Wo muss den ich hin? Helm trug, brauchte es all meinen Ich laufe einfach mal zu Willen, dem da, seine weil da hat's hier so ein hinterhältige Teil. Macht im Zaum zu halten. Oft wäre ich Let's fast go. gescheitert. Leck, sind wir langsam unterwegs. Ich spürte eine dunkle Präsenz am Rande meines Bewusstseins. Nicht Hä, das geht Arthas, nicht. Nicht Ner'zhul. Etwas anderes. Ah, ich muss draufklicken. Okay. Okay, das erste haben wir platziert. Es ist eben diese Präsenz, Wo muss das nächste die Teil hin? jenseits des zerschmetterten Himmels lauert. Da hinten. Okay. Ich wage nicht, Kann ich da? mit euch zu reisen. Ich fürchte, dass ich auch ohne Helm an den Willen seines Meisters gebunden werden könnte. Okay, also der Bolvar ist da wirklich vom Erzählen. Doch diese Bedrohung muss eingedämmt werden. Ihr müsst dorthin gehen, wo ich nicht hin kann. Alles klar, macht dir da keine Sorgen. Wir öffnen das Portal. Wir sind mitten im Ritual rein, zum in die Schattenlande wandern. Oh mein Gott. Wo denn mit dem Euch Teil? werden beträchtliche Gefahren begegnen. Da hinten. Allein könntet ihr unterlegen sein. Was? Was? Ja, wir sind erst Level Der 48. schwarzen Klinge werden euch unterstützen. Darion Mograine hat freiwillig angeboten, an eurer Seite zu kämpfen. Die Die schwarze Klinge fürchtet So. den Tod nicht. Weder hier noch im Jenseits. Also er begleitet uns, dass wir ja nicht allein unterwegs sind, und unterstützt uns in der Schattenlande. Oh mein Gott! Sollten den Schleier nie durchqueren. Von dort, wo ihr hingeht, könnte es keine Rückkehr geben. Ja, das sehen wir dann noch. Bolvar! Aber es gibt keinen anderen Weg. Der Tod will Azeroth holen. Es ist an euch. Sie Das letzte Teil. Der Pfad Hä? öffnet sich. Es geht los, oh mein Gott! Euer Mut wird nie vergessen, Champion. Aldiel Shalan. Findet Ciao zusammen. die Entführten und bringt sie nach Hause. Wir wandern jetzt da rauf. Ab in die Schattenlande. Die Banshee gehört mir. Tyrande, tut das nicht. Tor Elisa Terranal! Wir dürfen euch nicht an die Finsternis verlieren. Gut, dass ihr es durch den Riss geschafft habt und euch unsere nächste Mission geschafft habt. Aber weiter kein Zeichen von der Ruhepriesterin. Vielleicht ist sie vorausgeeilt. Oh shit! Wir sind in der Schattenlande, ey! Oh shit, oh shit, oh shit! Let's go! Oh mein Gott, ich sehe auch neue Quests, ich sehe auch neu aus da mit den Wir wissen, was es heißt. Quest beenden! Eine zersplitterte Klinge. Sammelt 10 Ritter der schwarzen Klinge im Tiegel der Verdammten. Ihr erhaltet den folgenden Effekt. Ruf verstärkt. Schwarze Klinge machen aktuelles Ziel anzugreifen. Und dann haben wir noch eine schlundgebundene Bedrohung. Besiegt 8 schlundgebundene Feinde im Tiegel der Verdammten. Let's go! So, dann sammeln wir da mal Ritter der schwarzen Klingen ein. Kämpft euch hier heraus. Wir Und die müssen wir töten. Oh mein Gott, ich habe gemeint, wir kommen erst mit Level 50 da rein. Und jetzt sind wir schon mit Level 48 unterwegs in der Schattenlande. Oh mein Gott, oh mein Gott. So. Los geht's. Der Bolvrin begleitet uns nicht. Kann ich dich nicht befreien? Hallo? Der läuft einfach weiter. Du, nehmen wir gerade schon nochmal eine Quest. Du, nehmen wir gerade schon die nächste Quest. So, da haben wir alles gelootet. Weiter geht's, weiter geht's. Gehen wir schnell die Quest noch annehmen beim Volandoren, Vilonadoren. Besiegt wäre ein Marathon im Tiegel der Verdammten. Kein Problem. Aber nur, weil du bist. Ah, näher ran. Stoßt zu den anderen Rittern. Wir kommen nach. Ja, töten wir aber den gerade noch schnell, wenn der schon da hinten dran ist. Was ist da? Also die wirklich Todesritter unterstützen uns. Einfach nice. Einfach nice. Nice, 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 nice. Wir errichten einen Vorposten. Sorgt dafür, dass wir ihn halten. Boah, ich bin so beeindruckt, gerade momentan von dem Spiel. Ich weiss eigentlich praktisch gar nicht, was dazu sagen. Außer dass wir jetzt einfach... Jetzt fängt das Spiel erst richtig an. Jetzt fängt das Spiel wirklich erst richtig an. So, ich kann eigentlich den retten, aber er ist verschwunden. Okay. Dann gehen wir einfach mal weiter. Da ist noch jemand anders gerade am Questen. Da ist gerade jemand anders am Quest. Also das Ziel ist jetzt sicher mal einfach ein paar von diesen Bösen besiegen, sage ich einmal. So, das können wir ja schon mal abgeben. Schwarze Klinge gegen euren Feind vorrücken. Setzt sie klug ein. Was das? Und das kann ich alle 3 Minuten. Okay. Dann behalten wir das aber mal momentan noch ein bisschen bei. So, die Quest haben wir auch schon erledigt. Und jetzt müssen wir noch den Dings besiegen. Da hinten müssen wir jemanden besiegen. Der muss auch gerade dort hin. Nice, dann können wir gerade das zweite gegen den kämpfen. So, jetzt haben wir das eingesetzt. Ich weiss jetzt nicht, was das genau wirklich bringt oder ob er überhaupt etwas bringt. Aber wir lassen es jetzt mal so laufen. Eure verstärkte schwarze Klinge, um euer aktuelles Ziel anzugreifen. Ja, komm. Lassen wir mal laufen. Sola, let's go. Nice! Tot, tot! Formiert doch mit Morgren neu. Let's go! Wir sollten verschwinden, bevor Verstärkung eintrifft. Nice, das haben wir auch gerade mal noch mit. Reisen wir einfach mal schnell da durch. Also wir sind wirklich nicht allein unterwegs, das ist schon ziemlich nice. Oh, es sieht so geil aus da. Es sieht so geil aus da. Quiz beenden! Durchkämmt Salsis nach Hinweisen auf eure Verbündeten. Wir sind zahlenmäßig unterlegen. Versuchen wir nicht aufzufallen. Erster Hinweis gefunden, da hinten, hä? Sucht nach Hinweisen auf den Aufenthalt Frostmagie. Sieht nach der Arbeit der Lord-Admiralin aus. Der Konflikt scheint sich in diese Richtung zu bewegen. Okay, let's Wir go. sollten der Spur folgen, bevor sie erkaltet. Also im Schlund können wir unsere Reittiere wirklich nicht brauchen. Er hat gerade vorher gestanden, also wenn man so schaut. Im Schlund ignoriert euer Reittier euren Ruf. Scheibe! Warte, da haben wir noch etwas. Und Schäfli. wieder Lady Prachtmeers Handschrift. Ja, Jaina. Jaina ist mit am Start in dem Fall. Unklug, die Verzauberung zu brechen. Lasst uns weitergehen. Jaina ist in dem Fall mit am Start. Da einer wartet der letzte Hinweis auf uns. Die Lord-Admiralin muss wirklich mächtig sein. Da hinten! Lady Jaina Prachtmeer! Sally! Da vorn, halt! Was ist das da vorn? Wo? Sally Jaina! Der Weg vor uns wird kein leichter sein. Was begehrt ihr von der Quizbande! Hilft Jaina den Schlundgebundenen in Kalzis zu entkommen! Ihr vertraut. Wir Ja, let's go! müssen weiter. Dem Licht sei Dank, ihr habt uns gefunden. Ja, voll! Ich glaube schon. Danke, dass ihr mir geholfen habt, Jaina. Jö. Etwas nähert sich von oben. Wir wurden entdeckt. Macht euch bereit. Von wo? Von wo? Ah! Sehr ihr euch auch wehrt, Sterbliche. Euer Schicksal ist besiegelt. Okay. 8 von den, 6 von denen töten. Das schaffen wir doch gut. 3 haben wir schon. Ich helfe da mal schon noch mit. Also wir sind jetzt wirklich eigentlich voll in den Schattenlanden drinnen. Im Anfang, vom Tod. Im Tod selber, blöd gesagt. Ich bringe uns hier weg. Noch einer. Nice, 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 nice. So, letzte ist tot. Ich habe ein paar Spiegelbilder zur Ablenkung zurückgelassen. Nice. Boah, Jaina ist ja übel. Quizbande, eskortierte die versammelten Streitkräfte von Zalxis trostlosem Rast. Let's go. Ich weiß, was getan werden muss. Ah, muss ich noch sie ansprechen? Vor uns liegt Ich bin ein bereit. langer Weg. Hinter dieser Kehre ist eine Höhle. Mit ein wenig Glück erreichen wir sie unbemerkt. Hoffen wir es. Unsere Gastgeber sind sicher nicht glücklich, dass ihr wieder entwischt seid. Ihr entkommt uns nicht, Sterbliche. So viel zu unserem Glück. Okay, Glück am Viertel. Okay, wir müssen einfach helfen, ein bisschen kämpfen. Wir müssen Jaina eigentlich beschützen, also wir bleiben einfach die ganze Zeit mal bei der Jaina. So viel zu unbemerkt bleiben. Beeilen wir uns besser. Was meinte Thrall mit wieder entwischt? Ihr seid schon mal entkommen? Ja, ich bin unzählige Male ausgebrochen, lande aber immer wieder in einem Käfig. Diese Höhle hat mir schon vorher als Versteck gedient. Für eine kurze Weile bietet sie uns Schutz. Noch ein Okay, nochmal angegriffen werden. Also Jaina ist da, wie es aussieht, in dem Fall schon mehrmals gefangen gewesen, wie ich das verstanden habe. Ich weiß jetzt nicht, ob sie einfach schon mal in der Schattenlande selber schon mal war und da gestorben ist oder wieder ausgebrochen oder irgendetwas. Oder ob sie jetzt halt schon ein paar Mal da war und immer wieder in einem Käfig gelandet ist. Also, das ist mir jetzt ein bisschen noch unklar. Lord Admiralin, habt ihr vor unserer Ankunft Hinweise auf die Nachtkriegerin gesehen? Tyrande? Hier? Nein, habe ich nicht. Sie ist vor uns in den Riss geeilt. Sie wollte Sylvanas Windläufer finden. Um jeden Preis. Ja, aber mit der Das Tyrande ist darf man sich nicht anlegen. Ein uraltes Ritual hat ihr unglaubliche Macht verliehen. Ich fürchte, dass sie sie nicht kontrollieren kann. Okay. Eure Zelle wartet. Wir dürfen die Welt nicht der Dunkelheit überlassen. Ich kann das nicht. Ah, Tarjesh. Ich habe Ich kann genug von dieses euren Ziel nicht Käfigen, angreifen. Unhold! Tarjesh! Irgendwohin. Nichts entkommt dem Schlund. Ja. Ah, dann sind wir jetzt im Schlund drinnen. Nicht also im Schlund, bei den Bösen eigentlich, nicht bei den Lieben. Das habe ich in dem Fall schon richtig verstanden. Bei der Schlund sind auch eigentlich alle Seelen, die Böses begangen haben, werden dort eingesperrt. Bedeutungslos. Ihr werdet alle in Ketten enden. Nicht, wenn wir euch zuerst töten. So. Also mit der gebündelten Kraft von uns allen hat er eh keine Chance, gegen uns zu gewinnen. Widerstand ist Nice. Die zwei Gold nehmen wir auch noch mit. Hier rein! Also ab in die Höhle. Rostlose Rast. Sali. In dem Fall haben wir da jetzt unser Lager, hä? Okay. Dann schauen wir mal, wie es weitergeht. Let's Hier go! sollten wir vorerst ausreichend sicher sein. Bei eurer Ankunft war ich nicht einmal sicher, ob ihr echt oder eine weitere Illusion seid, die uns quälen soll. Ho. Das ist im Fall wirklich Ich nicht. habe allmählich die Hoffnung verloren, noch einmal jemanden aus unserer Welt zu sehen. Okay, alles klar. Also sie ist im Fall wirklich schon ein paar Mal jetzt da gewesen und hat ziemlich auf den Keks bekommen immer wieder. Dann tun wir jetzt da mal die Quest beenden. Sprecht mit Jaina in der trostlosen Rast, um zu erfahren, was sie über den Schlund weiss. Eure Macht. Oder sie kontrolliert euch. Also, dann erzähl mir von diesem Ort. Unsere Dämonen. Also gut. Wo fangen wir an? Die Bewohner nennen dieses Reich den Schlund. Soweit ich weiß, ist er ein Gefängnis für die verdorbensten, unbelehrbarsten Seelen, die es je gab. Etwas ist anders. Reine, edle Seelen werden ebenfalls hier gefangen gehalten. Sie schreien vor Qual. In der Tat. Und einer ihrer und damit unserer Folterknechte ist Sylvanas Windläufer. Okay, das ist der Kerkermeister. Okay. Erzähl mir mehr über den Kerkermeister. Sie hat wohl einen. Der Kerkermeister herrscht hier. Wir wissen nicht viel über ihn, nur dass er sich sehr für uns interessiert. Er wacht persönlich über unsere Behandlung hier. Wir haben zahllose Qualen erduldet. Manchmal schien es, als würden wir getestet. Für welchen Zweck, kann ich nicht erahnen. Okay. Egal, Was ist mit den anderen, die entführt wurden? Banshee vorhaben. Ich habe Bane und Anduin kurz gesehen, als ich ausbrechen wollte. Sie leben. Mehr kann ich nicht mit Sicherheit sagen. Ich habe keinen Weg aus dem Schlund gefunden. Ich kann nur über kurze Distanzen teleportieren. Dieser Albtraum scheint ausbruchssicher. Zahllose Seelen strömen jetzt in dieses Reich. Doch andere sind schon ewig hier. Vielleicht weiß eine von ihnen einen Weg hinaus. Ich kann mir kaum ausmalen, was diese Geister durchgemacht haben. Ich fürchte, sie sind nicht mehr zu retten. Sie manifestieren sich als böse, umherirrende Schemen. Ich bezweifle, dass sie uns helfen wollen. Die schwarze Klinge weiß, wie man die Toten zum Reden bringt. Wenn wir einen Schemen fangen, können wir seine Geheimnisse enthüllen. Okay. Also wir versuchen jetzt eigentlich, die schon toten Leute auf unsere Seite zu ziehen und die von der schwarzen Klinge versuchen, die dann zum Reden zu bringen. Habe ich das jetzt richtig verstanden? Quest beenden! Er landet mit dem zerschmetterten Helm der Herrschaft die Kontrolle über 5 Schatten der Boshaftigkeit auf den Ebenen Der Qual. Quest annehmen und er begleitet uns. Aber wisst ihr was? Wie das Ganze weitergeht und was da in der Schattenlande so vor sich geht, das erfahren wir alles in der nächsten Folge, wenn es wieder heisst Runde World of Warcraft mit eurem Schweizer. Ich danke euch vielmals fürs Einschalten, vergesst ein Abo und ein Like nicht, was auch immer ihr Lust habt, und schreibt mir gerne in die Kommentare, wenn ich irgendetwas falsch verstanden habe. Und ich hoffe, dass man eigentlich alles so gut gehört hat mit den Dialogen. Ich wünsche euch allen einen wunderschönen guten Morgen, Mittag, Abend. Ciao zusammen!